Also ich glaube, die Art des Mediums ist völlig egal. Wichtig ist den Studierenden aufzuzeigen, es ist gewünscht, dass sie Fragen stellen. Die sinnvolle Synergie aus digitalen Elementen mit Präsenz, dass der persönliche Kontakt zwischen den Studierenden und Dozenten erhalten bleibt, das ist ein ganz wichtiges Element. Mein Name ist Dietmar Drummer, ich leite den Lehrstuhl für Kunststofftechnik, angesiedelt im Maschinenbau hier an der Friedrich-Alexander-Universität und darf darüber hinaus mit dem Kunststoffbereich in der Neuen Materialien Fürth GmbH, einer Landesforschungseinrichtung, und dem Bayerischen Polymerinstitut hier 2 weitere Forschungseinrichtungen am Standort Fürth leiten. Mitgebracht habe ich einen kurzen Abriss über die Historie der Kunststoffe, deren Entwicklung und Bedeutung heute, damals wie heute, im Bereich der Elektrik, Elektronik, ein Kabel als Vertreter der Commodity-Anwendungen, ein Spielzeugaffe hier mit der Besonderheit, verliersichere Arme und Beine und auch der Kopf zur Sicherheit der Kinder. Eine mechanische Tragstruktur, Leichtbau ist ein wichtiges Thema bei Kunststoffen, also Synergieeffekte aus Kunststoff und Metall im Verbund hier, heute vielfach in Automobilen eingesetzt, und nach vorne ganz neue geometrische Strukturen, additiv gefertigte Bauteile, Faserverbundbauteile für Anwendungen in Luft-, Raumfahrt oder wie jetzt hier im Sportbereich bei Schuhen. Wir nutzen digitale Formate in der Lehre. Also wir haben natürlich aufgezeichnete Vorlesungen, die angeboten werden. Wir bieten einzelne Vorlesungen auch rein digital an. Aber überwiegend sind das Präsenzvorlesungen, in die digitale Elemente eingebunden sind. Gerade weil wir in die Verarbeitung, in die Werkstoffe nicht visuell hineinschauen können, brauchen wir viele Animationen, Simulationen, Visualisierungen, um hier ein Verständnis für Studierende zu schaffen. Das sind also wichtige digitale Elemente der Vorlesungen. Und darüber hinaus haben wir auch digitale Prüfungen, die wir abhalten, sowohl im Bachelor- als auch im Masterbereich, mit dem wir es schaffen, teilweise große Zahl von Studierenden vereinfacht zu prüfen und gleichzeitig aber auch den Studierenden dadurch gleichmäßig vom Niveau her unterschiedliche Prüfungen anbieten zu können, schnelle Klausurkorrekturen und weitere Vorteile, die sich daraus ableiten. Wichtig ist für Studierende, in jeder Situation ansprechbar zu sein, dass sie also Möglichkeiten haben, Kontakt aufzunehmen. Das passiert je nach Studiengang oder Person auch der Studierenden unterschiedlich. Also in den Vorlesungen selbst, im Nachgang der Vorlesung nutzen viele die Möglichkeiten, sie werden auch dazu animiert von mir, dann vielfach auch per E-Mail, auch telefonisch, also jede Art der Medien werden genutzt, manchmal auch ganz kurzfristig vor der Klausur. Also ich glaube, die Art des Mediums ist völlig egal. Wichtig ist den Studierenden aufzuzeigen, es ist gewünscht, dass sie Fragen stellen, dass das, wo sie vielleicht auch Sorge haben, was die Prüfung betrifft und so weiter, dass sie dem Luft verschaffen können, dass jemand da ist, der sich kümmert. Ich mache das gerne am Beispiel unserer größten Klausur, Werkstoffkunde, eine Bachelor-Vorlesung und Klausur, die für verschiedenste Studiengänge, also wie Maschinenbau, Wirtschaftsingenieurwesen, Mechatronik und weitere, angeboten wird. Und diese Vorlesung wird aus der Kunststofftechnik heraus koordiniert, bezieht aber weitere Dozenten aus dem Bereich Metall und Keramik mit ein, von anderen Lehrstühlen. Also es ist in der Organisation sehr komplex. Früher hat das bedeutet, verschiedenste Papierausdrucke, die einzeln geheftet waren, wurden in den Klausuren verteilt, mussten eingesammelt, aufgeteilt, auf die Lehrstühle aufgeteilt werden. War sehr aufwendig, was die gesamte Organisation angetroffen hat. Und ja, heute ist das deutlich vereinfacht. Wir haben Fragen, Module einzelnen inhaltlichen Kapiteln zugeordnet. Diese einzelnen Module gewährleisten, dass wir gleiches fachliches Niveau innerhalb der Module haben, aber durch die Kombinatorik der Module dann unterschiedlichste Klausuren zusammengestellt werden können. Das erlaubt uns wiederum, dass wir nicht Sorge haben müssen, dass man nach links oder rechts bei der Klausurdurchführung dann schauen kann oder dass das entsprechende Vorteile mit sich bringt. Und auch die Klausurkorrektur ist natürlich sehr stark vereinfacht. Wir können sie automatisiert
durchführen an den einzelnen Lehrstühlen. Tatsächlich ist das Feedback, die Authentizität, dass wenn wir nicht nur aus einem Lehrbuch heraus lesen, sondern immer wieder diesen Bezug schaffen zwischen den Grundlagen, die man einfach lehren muss, aber die Bedeutung, die industrielle Relevanz und aktuelle Themen aus der Industrie heraus, diesen Spagat zu schaffen zwischen oder auch in der Darstellung von Verfahren, von Vorgehensweisen, wie sie theoretisch sein müssen fürs Verständnis, aber dann gleich wieder Bilder, Einblicke in den industriellen Ablauf heraus. Das wird sehr, sehr positiv gesehen von den Studierenden und das gibt dann auch Lob. Fazit ist dann, wir haben sehr gute Erfahrungen gemacht, sowohl mit digitalen Elementen in der Lehre als auch in der Prüfung. Wir werden das weiter ausbauen, in der Lehre sehr deutlich, in den Prüfungen immer mit Vorsicht, Vorteile für die Studierenden und nachrangig dann auch für uns als Dozenten müssen im Vordergrund bleiben. Natürlich muss man immer Aufwand und Nutzen gegeneinander abwägen. Wir müssen sehen, dort wo Lehre beständig ist, wo wir Inhalte vermitteln können oder anders nicht darstellen können, dort setzen wir vermehrt digitale Elemente ein und haben auch personell dafür spezifisch auch schon aufgerüstet am Lehrstuhl, um Kapazitäten zu schaffen. Aber auch das muss klar sein, die sinnvolle Synergie aus digitalen Elementen mit Präsenz, dass der persönliche Kontakt zwischen den Studierenden und Dozenten erhalten bleibt, das ist ein ganz wichtiges Element. Wir sind gerade dabei, die digitalen Elemente eben, wie schon angekündigt, tatsächlich auszubauen, Vereinheitlichungen, Lehrstuhlstandards zu schaffen, dass unterschiedlichste Prozesse in gleicher Art und Weise dargestellt werden, dass auch die Symbolik beispielsweise für Moleküle durchgängig vereinheitlicht werden, auch über verschiedene Vorlesungsmodule hinweg, um so auch Studierende, die nicht nur eine Vorlesung, sondern mehrere hören, auch Quervernetzungen zwischen den einzelnen Vorlesungen vereinfacht werden und dadurch ein Gesamtbild für eine Fachthematik der Kunststofftechnik einfach eingängiger wird für die Studierenden.